Und herzlich willkommen zurück zu Breelegant. Also, wir sind Liga 7, haben letztes Mal einmal unentschieden gespielt und einmal sogar gewonnen. Es geht gerade nahtlos weiter, weil wir müssen ein bisschen vorwärts kommen. Es muss jetzt ein bisschen etwas laufen. Wenn ich zweimal gewinne, bin ich garantiert weg vom Abstieg und komme am Aufstieg ziemlich näher. Ich habe übrigens nur noch 603 Münzen, weil ich habe eine kleine Überraschung für euch. Es ist der motherfucking Rodriguez. Er ist schnell, er ist jung, er ist hübsch und er hat den wunderschönsten Namen, nämlich Ricardo Rodriguez. Aber jetzt nennen wir ihn einfach nur noch Rodro. Also, so sieht unser Team aus jetzt. Das heisst, wir werden wieder aufstocken, und zwar dort, wo der Boetius jetzt ist, im linken Mittelfeld muss jemand Neues an. Der Delgado will ich auch als Goldkarte haben, weil der scheint absolut fucking geil. Aber falls ihr irgendwelche Vorschläge habt, schreibt doch das einfach in die Kommentare rein. Ich schaue mir das an, ich freue mich sehr drüber und ich tue das immer einbinden, wenn ich das Team weiterplane. Aber jetzt habe ich schon wieder genug gelabert, suchen wir uns einfach gerade den ersten Gegner. Okay, das Team ist wirklich solid. Mir macht Lukaku dort vorne im Sturm ein bisschen Angst. Auch der Bellarabi im rechten Mittelfeld macht mir Angst. Aber wir schaffen das, wir schaffen das, wir schaffen das. Das Team, das wir hier haben, ist fucking geil und ich liebe es, mit dem zu spielen. Embolo, lauf schon mal. Lauf schon mal. Schau mal, der erste Pass auf den Embolo kommt super. Und er macht den auch noch fast, er macht den auch noch fast. Und er ist durch, er ist durch, er ist durch, er ist durch. Komm, komm, Embolo, machen. Yes! 1-0, 6. Minute. Breel, Donaldo Embolo. Da kann niemand etwas machen. Schauen wir es uns schnell an. Schön vorgelegt, wirklich schön vorgelegt. Und ein simpel versenkt. Da kannst du den Goalie noch lange rausholen. Yes! Genau so muss man ein Spiel anfangen. Genau so muss man ein fucking Spiel anfangen. Kein Wunder heisst die Serie Breelegant. Schau mal den Embolo an. Der holt sich jeden Ball. Der holt sich jeden Ball und rein. Komm, Embolo, komm! Jetzt darf ich einfach kein dummes Goal bekommen. Einfach kein dummes Goal bekommen. Irgend so ein Fehlpass oder irgendetwas. Das, was ich halt sonst immer mache. Halbzeit 1-0. Ich glaube, ich bin ziemlich am Dominieren. Der Typ hat noch gewechselt, und zwar ziemlich gute Spieler. Das will ich sehen, das will ich sehen. Das will ich sehen. Das will ich sehen. Schön, komm und verdammt, was für eine fickgeile Kombination. Lichtsteiner. Machen rein! Oh, genau ins Latteneckli! Schauen Sie mal, wie der da stehen. Er zieht einfach so sauber rein und zack ins Latteneckli. Und zwar wirklich nicht genau, aber immerhin. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass das Spiel könnte gut laufen. Aber man weiß ja nie. Und jetzt bin ich gerade wieder arschungeil am Verteidigen. Nehmen Sie. Also Lichtsteiner zieht nochmal rein, macht er noch ein Goal. Macht der Stefan noch ein Goal. Yes! Schau mal, wie dumm der ist. Schau mal, der Lichtsteiner. Zieht einfach durch und der andere verliert den Ball, weil er nicht aufpasst beim Verteidigen. Das ist schlecht verteidigt, Kollege. Schlecht verteidigt. Ich darf jetzt kein Goal bekommen. Einfach kein Goal bekommen. Fuck, fuck, fuck. So viel zum Thema schlecht verteidigen. So viel zum Thema schlecht verteidigen. Warum pfeifen bei mir schon wieder alle aus dem letzten Loch? Schau mal, der Delgado kann ja gar nicht mehr. Gar nicht mehr. Jetzt hat er noch der Aubameyang reingeholt. Dann habe ich einfach gleich mal das Problem. Oh! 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 Embolo! Embolo! Hast du die Skills gesehen vom Embolito wieder einmal? Der Typ ist einfach zu stark. Ja. Komm, jetzt. Mach! Das hat jetzt wirklich noch gebraucht. Einfach schön durchgezogen und reingetatscht. 4-1. Perfekt. Ich glaube, das ist jetzt gewesen. Erstes Spiel gewonnen und der Embolo hat wieder eine Wertung von 9,5 und ist Man of the Match. Unglaublich. Yes, gib mir die Punkte, gib mir die Punkte. Jetzt fehlt uns noch ein Punkt, dass wir sicher nicht absteigen, und noch sieben Punkte, dass wir aufsteigen. Fuck, der Delgado ist verletzt. Jetzt müssen wir Geld ausgeben für den Pisser. Schau, ich habe es jetzt einfach gemacht und einfach gerade Gold-Version vom Delgado gekauft. Der hat auch noch 650 Münzen gekostet und irgendwie so ein Verletzungsding kostet auch etwas über 400. Von dem her, so, Spiel Nummer 2, wieder ein mega ähnliches Team wie vorher. Da hat der David Luiz hinten. Und vorne wieder der Lukaku und der Lacazette und der Lukas. Das sind alles super schnelle Spieler, auch der Sterling. Wir spielen aber daheim, das ist immer ein gutes Zeichen gewesen jetzt. Immer! Ich bin jetzt mal gespannt, wie der Gold Delgado ist im Vergleich zum Silber Delgado. Oh, schau jetzt, Embolo, wie viel Meter? 30 Meter, die hat er schon ein paar Mal versenkt. Komm, Embolo, 30 Meter, machen einfach gerade rein! Oh, fuck, ist das knapp gewesen. Fuck, ist das knapp gewesen. Nein! Schau jetzt denn, schau jetzt denn, schau jetzt denn, schau jetzt denn, schau jetzt denn! Oh, komm, Stocker! Uhuhu. Schnell spielen, schnell basteln. Boetius, komm. Tatschen rein! Oh, der muss er machen, der muss er machen. Schau mal, wie er ihn einfach stehen lässt. Einfach stehen. Nein! Doch! Rein! Rein, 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 rein! Yes! Was für ein Geil. Einfach, der Goalie kann nicht heben und ein fucking hure Chaos. Aber ein wunderschönes Goal. Der Einkauf hat sich schon gelohnt. Fuck, weg! Fuck! Das hätte jetzt nicht müssen sein. Und weißt du, was das Problem ist? Der Lukas, der rennt einfach durch meine ganze verdammte scheiß Mannschaft durch. Durch meine ganze verdammte scheiß Mannschaft durch, Mann! Das ist genau das, was ich so abartig nicht kann ausstehen an diesem verdammten Fuck FIFA Game. Genau das! Genau so schnell den Ausgleich bringen. Genau so schnell den Ausgleich bringen. Rodriguez, behalt den Ball. Behalt den Ball! Behalt den Ball! Schieß! Fuck yeah! Fuck yeah! 2-2 Ausgleich. Ich schaue es jetzt auch nicht, weil er hat seine Goal auch nicht geschaut. Schau mal, es ist einfach komplett ausgeglichen. Komm jetzt, Embolo. Zieh rein, zieh rein, zieh rein, zieh rein. Ein Ballroller und yes, Embolo. Yes, Embolo. Komm! Und 3-2, 3-2. Es muss doch 3-2 sein. Wieso haltet da eine halbe Stunde irgendwie noch das Tischgebet, bevor er anfängt zu schiessen? Schön, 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 schön. Nein, fuck, schade. Schieß mal von weitem. Oh! Gut, Shaqiri. Jetzt komm. Komm! Nein, nein, nein. Weißt du, dann hast du David Luiz vor dir. Jetzt lauf, Embolo. Das ist deine Chance. Das ist deine Chance. Das ist deine Chance, Embolo. Das ist deine Chance. Komm. Mach das Goal! Jawohl! Schau mal, schau mal, schau mal, schau mal, schau mal, schau mal. Wie schön hat sie einfach durch und das rein. Mehr brauchen wir nicht. Jetzt darf ich einfach nicht schon wieder ein Gegengol bekommen. Einfach nicht! Einfach nicht! Oh fuck! Das ist auch noch fucking gefährlich. Der ist und bleibt immer fucking gefährlich. Ah, ne fuck! Alter! Einfach keine Minute Ruhe! Einfach keine Minute Ruhe! Fuck, fuck! Was für ein nervenaufreibendes Spiel! Sechs Goal und ich hätte es in der Hand gehabt. Und ich vergib's, ich vergib's. Ich habe, glaube, selten so ein ausgeglichenes Spiel gesehen. Selten. Also da, schau, vier Spiele gespielt, acht Punkte geholt. Das ist nicht schlecht, aber es könnte auch noch ein bisschen besser laufen. Das ist ja gleich, wir bleiben in Liga 7 und wenn wir noch zwei Spiele gewinnen, sechs Punkte holen, dann würden wir den Aufstieg schaffen. Und das sollte möglich sein in sechs Spielen. Ich meine, zwei Siege, sechs Spiele ist machbar. Ich habe jetzt 1600 Münzen und von denen bin ich bereit, mindestens 1000 auszugeben. Falls ihr also irgendwelche Vorschläge habt, schreibt die doch bitte in die Kommentare rein und ich schaue mir das an und dann bauen wir das Team weiter aus, weil wir wollen schlussendlich irgendwann dann vielleicht in weiter Zukunft einmal auch in Liga 1 landen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Komm hier schon mal gar nicht rauf! Gang da rauf! Rollstuhl Rolf! Seit wann kannst du mit einem Rollstuhl gerade einfach? Nein! Ich brauche einen anderen Charakter, wegen dem nehmen wir jetzt hier den Helikopter haben. Dem könnte es nämlich noch relativ easy sein. Schau jetzt. Weil da komme ich einmal sicher drauf. Wie soll ich das sonst schaffen? Aha, ich weiss was. Das ist das Level für einen Lionel. Oi, oi, oi. Also gut, Beine brauchen wir keine offensichtlich. Wenn Lionel ist das eh kein Stress. Nein, Lionel!